Hallo alle zusammen. Heute schauen wir uns den zweiten Teil des Videos an. Wie immer mit viel nützlichem Wortschatz. Los geht's. Ich schreibe normalerweise nichts auf, weil ich normalerweise nicht nachdenke, bevor ich rede. Was mich schon in Schwierigkeiten gebracht hat, nicht selten. Und es hat mir geschadet, auf nicht wieder Weise. Und das kann ich mir gerade nicht leisten, weil ich weiß, wie viel ich hier von euch verlange. Ich bitte darum, noch mehr Leute und Ressourcen aufs Spiel zu setzen zum schlechtmöglichsten Zeitpunkt. Aber ich will, dass jeder weiß, dass es mir hier nicht um Rache geht. Echt nicht. Es geht mir nicht um Rache. Ich will das, wofür der Rat sonst immer einsteht. Gerechtigkeit. Wir entscheiden zwischen Gerechtigkeit und gar nichts. Das nämlich wird jeder andere da draußen für uns tun. Gar nichts. Eine ganze Welt voller Menschen wird keinen Finger krumm machen, wenn mir etwas Schlimmes passiert. Oder euch? Es gibt ein Wort für diese Art Menschen. Man nennt sie Fremde. Ich glaube nicht, dass wir füreinander Fremde sind. Und ich will wissen, ob ich auf euch zählen kann. Denn ich schwöre, falls jemand euch oder einem eurer Lieben etwas antut, könnt ihr auf mich zählen. Das ist es, was all das hier zusammenhält. Nicht die Gemeindebuffets oder Silvesterpartys. Und ganz sicher nicht die Mauer, da sind sie einfach durchgerannt. Aber Jackson ist noch da. Ich werde jede Entscheidung akzeptieren. Aber ich bitte jeden von euch, ich bitte euch, tut was nötig ist, um für Gerechtigkeit zu sorgen. Nicht meinetwegen, nicht einmal für Joel. Ich bitte euch, eindringlich, bitte, tut das für uns. Danke. Ich schreibe normalerweise nichts auf, weil ich normalerweise nicht nachdenke, bevor ich rede, was mich schon in Schwierigkeiten gebracht hat. Ich schreibe normalerweise nicht auf, weil ich normalerweise nicht nachdenke, bevor ich rede, was mich schon in Schwierigkeiten gebracht hat. Ich schreibe normalerweise nicht auf. Ja, ze Weil ich normalerweise nicht nachdenke, bevor ich rede. Так як зазвичай я не думаю перед тим, як я говорю. Так, nachdenken – це щось before, до до того, до якогось моменту. Пам'ятаємо, взагалі також прийменник просто for, так до чогось. Before rede. Was mich schon in Schwierigkeiten gebracht, hat. що дуже часто мене. jak підводило тобто я потрапляла in Schwierigkeiten у складності у якісь складні ситуації тобто in Schwierigkeiten bringen nicht selten und das hat mir geschadet auf nicht wieder gut zu machende weise nicht selten und das hat mir geschadet auf nicht wieder gut zu machende weise ne nicht selten ich meine Schaden – це шкодити. Так, і це мені шкодило. Auf nicht wieder gut zu machen Weise. Бачите, яке дуже таке довге слово. Так, незворотнім способом. Тобто, незворотня. Я вже нічого не могла змінити в цій ситуації. Своїми словами вона має на увазі. Und das kann ich mir gerade nicht leisten, weil ich weiß, wie viel ich hier von euch verlange. Und das kann ich mir gerade nicht leisten. І цього я зараз не можу дозволити. Leisten sich, зверніть увагу, що sich змінюється за дацівом, це дозволити щось. Тобто вона має на увазі цю помилку, вона не може собі дозволити. Weil ich weiß, wie viel ich hier von euch verlange. Так як я знаю, що я від вас багато потребую. Так, verlangen це Ich bitte darum, noch mehr Leute und Ressourcen aufs Spiel zu setzen zum schlechtmöglichen Zeitpunkt. Ich bitte darum, noch mehr Leute und Ressourcen aufs Spiel zu setzen. Ja, proschu pro te, bitten um Akkusativ, prosete, proschus. Schiebirsche, tak resignute, schiebirsche kilkis tuludei aufs Spiel setzen.

Dass es mir hier nicht um Rache geht, echt nicht. Alle ja, heute, schöp koschen Snuff, dass jeder weiß, schöp movo ne propunsto, echt nicht, dies noch nie. Es geht mir nicht um Rache, und auf Tore de kilkere siebtak possile zu dunku. Ich will das, wofür der Rat sonst immer einsteht: Gerechtigkeit.

Wir entscheiden zwischen Gerechtigkeit und gar nichts. Das nämlich wird jeder andere da draußen für uns tun. Gar nichts. Gar nichts. Eine ganze Welt voller Menschen wird keinen Finger krumm machen, wenn mir etwas Schlimmes passiert. Oder euch. Eine ganze Welt voller Menschen wird keinen Finger krumm machen, sie wird nicht in den Palzen. Keinen Finger krumm machen, nicht in den Nichts tun oder untätig bleiben. Wenn mir etwas Schlimmes passiert, oder euch. Wenn sie sind neu, voran, Schlimmes. Oder euch. Aber es warmen. Es werden passieren, mir. Статися зі мною або пасирен ой статися з вами. Es gibt ein Wort für diese Art Menschen. Man nennt sie fremde. Es gibt ein Wort für diese Art Menschen. Для цих людей для цього виду Art, die Art, це вид вид людей є слово. Man nennt sie fremde. И їх називають чужі. Ich glaube nicht, dass wir füreinander Fremde sind. Ich glaube nicht, dass wir füreinander Fremde sind. Ja, neviri dofte, schumy odin laodnoro füreinander. Schumy chujie. Und ich will wissen, ob ich auf euch zählen kann. Und ich will wissen, ob ich auf euch zählen kann. Ja, Якщо я можу, чи можу я на вас розраховувати. Сполучник «об», пам'ятаємо, що перекладається як чи потребує такого ж порядку слів, як да, «weil» І auf «акузатів». це розраховувати на когось або на щось. Так я хочу знати, що я можу на вас розраховувати. Ich schwöre, falls jemand euch oder einem eurer Lieben etwas antut, könnt ihr auf mich zählen. Denn ich schwöre, falls jemand euch oder einem eurer Lieben etwas antut, demu ja klanus schwören zerklastes. Ja, auch falls der garne äh, zumindeg Spolucznika wenne, ja auch aber uweypadku, htwos zavdaist Bölo, вам чи вашим родным так вашим, коханим людям, könnt ihr auf mich zählen. Oder das ist es, was all das hier zusammenhält. Das das, zusammenhält, zusammenhält, zusammenhält. Nicht die Gemeindebuffets oder Silvesterpartys. Das ist es, was all das hier zusammenhält. Zdejší na strmaje, zusammenhalten, strmati razom. Nicht die Gemeindebuffet oder Silvesterpartys. Ne, spílné obídej či novorádní večírky. Und ganz sicher nicht die Mauer, da sind sie einfach durchgerannt. Aber Jackson ist noch da. Und ganz sicher nicht die Mauer. Und ganz sicher nicht die Mauer. Da sind sie einfach durchgerannt, aber Jackson ist noch da. Wann ich prosto durchrennen, zerprobicht es Christus. Rennen, rennen, gerannt, bei mir da immer drei Formen zu dieses Slogan. Von der meinen Weise Zombie. Так, Що вони пробігли через неї. Але Джексон ще тут. так, Це місто воно знаходиться ще тут. Ich werde jede Entscheidung akzeptieren. Akzeptieren, так. Той, хто знає що англійську мову, дуже легко було запам'ятати. І це дієслово слово це приймати. Die Entscheidung. Also, ich Entscheidung. Aber ich bitte jeden von euch, ich bitte euch, tut was nötig ist, um für Gerechtigkeit zu sorgen. Nicht meinetwegen, nicht einmal für Joel. Aber ich bitte jeden von euch, ich bitte euch, alle ja proschu kosch noch was. Ja proschu was, ich bitte euch. Тут was nötig ist, um für zu sorgen, зробіть все необхідне, щоб забезпечити справедливість. Um plus c плюс інфінітів. Пам'ятаємо про цю конструкцію, щоб тому зогін стоїть в кінці, але пам'ятаємо також, що в нього є керування für зогін так як піклуватись про щось, але в даному випадку краще перекласти, як забезпечити. Забезпечити справедливість. Nicht wegen, не через мене. У нас вже також було слово майнотвеген. Пам'ятаємо, що таким же самим чином буде будуватися подібні слова. Тайнетвіген, наприклад, через тебе, Nicht через Nicht einmal für Joel. не через мене, джойл, не через джойла, не за джойла. Ich bitte euch eindringlich, bitte, tut das für uns. Danke. Ich bitte euch eindringlich, eindringlich, das ist unnötig, oder ich schuze, das heißt, bitte bitte, tut das für uns. Macht das, für uns. das für uns. Danke. Дякую. Отже, ми розібрали з вами другу частину цього відео. І сподіваюся, що вам так само було користо, як і в першій частині. Якщо ви чекаєте на інші розбіри серіалу The Last of Us, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. А у Glück.